Ich befinde mich vor der Wiener Stadthalle und gleich begebe ich mich in schwindelerregender Höhe. Ein Baulift bringt mich ganze 25 Meter rauf. Das Ziel? Das riesige Dach der Wiener Stadthalle. Dort oben werden nämlich rund 3000 Solarpaneele montiert. Und wenn ich mir ein Bild von dem Solarfeld machen möchte, eines ist klar, das geht nur schwindelfrei. Das Dach der Wiener Stadthalle ist den ganzen Tag in der Sonne. Hier im Osten geht die Sonne auf, Süden, Westen. Das heißt, wir können hier rund ein Drittel des Strombedarfs, der hier im Komplex Wiener Stadthalle verbraucht wird, auch hier am Dach produzieren. Die Photovoltaikanlage umfasst rund 5.500 Quadratmeter. Das entspricht übrigens 21 Tennisplätzen. Also wir sind hier in der Lage, mit dieser Anlage 1,1 Millionen Kilowattstunden Strom im Jahr zu erzeugen. Und wenn man einen Vergleich erzielt, so ist das der Stromverbrauch von ca. 580 Einzelhaushalten, die hier in Wien pro Jahr verbraucht werden. Ab Betriebnahme der Anlage kann die Event-Location 30% ihres gesamten Stromverbrauchs selbst durch Sonnenstrom erzeugen. Damit möchte sich die Wiener Stadthalle, ein Unternehmen der Wien Holding, nicht zufrieden geben. Die Photovoltaikoffensive geht noch weiter. Also unser Ziel ist es, innerhalb der nächsten 5 Jahre 100% des hier verbrauchten Stroms auch hier lokal produzieren. Mit der aktuellen Anlage gelingt uns das, dass wir rund ein Drittel abdecken. Ein weiteres Drittel wollen wir durch die Nutzung der weiteren Dachflächen hier produzieren und ein Drittel durch Einsparungen. Stadthalle goes green, unten wird gerockt, wie immer, oben erzeugt die Photovoltaikanlage umweltfreundlichen Strom. Bis 2040 möchte Wien klimaneutral werden und um dieses Ziel zu erreichen, ist grüner Strom am Dach von Österreichs wichtigster Eventhalle eine bemerkenswerte Maßnahme.